Sie hören 5 Ansagen am Telefon. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Ergänzen Sie die Telefonnotizen. Sie hören jeden Text zweimal. Beispiel. Hallo Saskia, hier ist Patricia. Du wolltest die Adresse vom Kindergarten. Also der evangelische Kindergarten ist gleich neben der Kirche in der Rathausstraße. Warte mal, wo habe ich denn die Hausnummer? Ah, hier. Also Rathausstraße 12 und die Telefonnummer ist 233467. Nummer 1. Ja, guten Tag. Mein Name ist Bartels von der Firma Infotherm. Wir müssen im Auftrag der Hausverwaltung Ihre Heizung kontrollieren. Unser Techniker kommt am 18. Mai zwischen 8 und 12 Uhr zu Ihnen ins Haus. Wenn Sie nicht da sein sollten, dann geben Sie bitte Ihren Wohnungsschlüssel beim Hausmeister ab. Sollten Sie Fragen haben, so erreichen Sie uns unter der Nummer 0800 59 995. Ja, guten Tag. Mein Name ist Bartels von der Firma Infotherm. Wir müssen im Auftrag der Hausverwaltung Ihre Heizung kontrollieren. Unser Techniker kommt am 18. Mai zwischen 8 und 12 Uhr zu Ihnen ins Haus. Wenn Sie nicht da sein sollten, dann geben Sie bitte Ihren Wohnungsschlüssel beim Hausmeister ab. Sollten Sie Fragen haben, so erreichen Sie uns unter der Nummer 0800 59 995. Nummer 2. Hi Alex, ich bin's, Murat. Ich rufe an, weil du gestern nicht im Kurs warst. Wir haben über das Fest am Samstag gesprochen. Wir fangen jetzt doch schon um 6 Uhr abends an, weil es besser ist für die Leute mit kleinen Kindern. Ich hoffe, du kannst so früh kommen. Ciao. Hi Alex, ich bin's, Murat. Ich rufe an, weil du gestern nicht im Kurs warst. Wir haben über das Fest am Samstag gesprochen. Wir fangen jetzt doch schon um 6 Uhr abends an, weil es besser ist für die Leute mit kleinen Kindern. Ich hoffe, du kannst so früh kommen. Ciao. Nummer 3. Stadtsparkasse Ulm, Theresa Bloch. Ich rufe wegen Ihres neuen Girokontos an. Ich brauche von Ihnen noch ein paar Informationen. Können Sie mich bitte zurückrufen? Meine Durchwahlnummer lautet 9723 und dann die 421. Danke. Stadtsparkasse Ulm, Theresa Bloch. Ich rufe wegen Ihres neuen Girokontos an. Ich brauche von Ihnen noch ein paar Informationen. Können Sie mich bitte zurückrufen? Meine Durchwahlnummer lautet 9723 und dann die 421. Danke. Nummer 4. Hallo, Drina Schätzchen. Rate mal, wer da ist. Richtig, der liebe Jürgen, dein lieber Bruder. Ja, ich bin aus Halle zurück und würde dich gerne am Montag besuchen. Hast du Montagabend Zeit? Ruf mich auf dem Handy an. 0178 98 57 643. Alltagsabenteuer ganz allgemein angenehmer gestalten. Hallo,
Drina, Schätzchen, rate mal, wer da ist. Richtig, der liebe Jürgen, dein lieber Bruder. Ja, ich bin aus Halle zurück und würde dich gerne am Montag besuchen. Hast du Montagabend Zeit? Ruf mich auf dem Handy an. 0178 98 57 643. Nummer 5. Ja, guten Tag, Herr Rusch. Hier spricht Brandl. Alois Brandl. Also, ich rufe wegen Ihrer Anzeige an, wegen dem Fahrrad. Also, ich habe da ein Fahrrad und das würde ich gern verkaufen. Also, ich hätte gern 35 Euro dafür. Es ist 10 Jahre alt, aber fast neu. Rufen Sie mich doch bitte an. Die Nummer ist 089 356532. Ja, guten Tag, Herr Rusch. Hier spricht Brandl. Alois Brandl. Also, ich rufe wegen Ihrer Anzeige an, wegen dem Fahrrad. Also, ich habe da ein Fahrrad und das würde ich gern verkaufen. Also, ich hätte gern 35 Euro dafür. Es ist 10 Jahre alt, aber fast neu. Rufen Sie mich doch bitte an. Die Nummer ist 089 356532. Teil 2. Sie hören 5 Informationen aus dem Radio. Zu jedem Text gibt es eine Aufgabe. Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel: Und hier noch der Filmtipp der Woche von Weiche Welle Westfalen. Im Atlantik-Kino in Bielefeld läuft der Filmklassiker Der dritte Mann vom kommenden Donnerstag an. Aber Achtung, der Film läuft nur 5 Tage bis zum Dienstag. Zeiten jeweils 18 und 22 Uhr. Nummer 6. Hier ist der Norddeutsche Rundfunk. Nach den Nachrichten folgt unser Mittagsmagazin. Um 2 Uhr dann Seesternchen, das beliebte Kinderprogramm. Ab 15 Uhr dann ein Hörspiel zum Thema Nummer 7. Unser aktueller Verkehrshinweis. Wegen des Heidelberger Herbstes gibt es im Stadtzentrum keine Parkmöglichkeiten mehr. Kommen Sie mit öffentlichen Verkehrsmitteln und parken Sie am neuen Messplatz. Von dort gibt es einen kostenlosen Busverkehr ins Stadtzentrum. Nummer 8. Und hier nun der Wetterbericht. Heute noch warm, aber sehr windig. Ab morgen dann kaum noch Wind, aber nur noch herbstliche 12 Grad. Nummer 9. Hier ist der Rundfunk Berlin-Brandenburg mit einem Hinweis für die Fahrgäste der Berliner S-Bahn. Wegen technischer Probleme fahren diese Woche keine S-Bahnen zwischen Hauptbahnhof und Westkreuz. Es gibt einen Ersatzverkehr mit Zügen. Nummer 10.
Für das Konzert von Silbermond heute Abend in der Stadthalle Offenbach verlosen wir noch 4 Karten. Ihr müsst nur die Antwort auf folgende Frage wissen. Wie heißt die Sängerin der Band? Jetzt die 0800 887 6652 anrufen und gewinnen. Teil 3. Sie hören ein Gespräch. Zu diesem Gespräch gibt es 5 Aufgaben. Ordnen Sie zu und notieren Sie den Buchstaben. Sie hören den Text zweimal. Beispiel. Hallo Klaus, schön dich zu sehen. Tag Anke. Na, schon ausgeschlafen nach der Abiturparty gestern? Naja, nicht so wirklich. Aber ich fahre doch morgen für ein Jahr nach Australien. Work and Travel. Da muss ich unbedingt noch packen. Was ist das denn? Na, das ist so ein Programm. Da arbeitet man an ganz unterschiedlichen Orten und zwischendrin kann man dann reisen. Ich freue mich schon sehr darauf. Nummer 11, Nummer 12, Nummer 13, Nummer 14 und Nummer 15. Ja, klingt toll. Da beneide ich dich richtig. Ich muss erstmal meinen Eltern im Laden helfen. Weißt du, ich brauche das Geld dringend. Ja, klar. Weißt du eigentlich, was Tanja jetzt so macht? Na, du kennst doch Tanja. Die hat noch gar keinen Plan, will sich erstmal Zeit nehmen. Und sie hat ja auch das Glück, dass ihre Eltern genug Geld haben. Da kann sie sich das leisten. Typisch, Tanja. Aber Ben hat doch bestimmt was Tolles vor, oder? Ja, der will als Au-pair in die USA gehen, stell dir vor. Er meint, er findet kleine Kinder klasse. Und Amerika hat ihn immer schon gereizt. Da bin ich ja neugierig, wie ihm das dann gefällt. Und weißt du auch, was Hannes sich vorgenommen hat? Der macht erstmal Zivildienst im Altenheim. Irgendwie hat er ja einen guten Kontakt zu alten Menschen. Er hat ja auch einen sehr sympathischen Opa. Aber die Arbeit in so einem Heim wird sicher hart. Das glaube ich auch. Und was machen die anderen Mädchen so? Was ist mit Carolina? Carolina, die wollte doch sofort an die Uni gehen. Medizin studieren, glaube ich. Gut, in der Schule war sie ja. Aber ob sie auch eine gute Ärztin wird? Ich habe da so meine Zweifel. Na, man wird sehen. Wir müssen auf jeden Fall nächstes Jahr ein Klassentreffen machen. Ja, finde ich auch. Tschüss dann, ich muss los. Tschüss und viel Spaß in Australien. Schreib mal. Ja, klingt toll. Da beneide ich dich richtig. Ich muss erstmal meinen Eltern im Laden helfen. Weißt du, ich brauche das Geld dringend. Ja, klar. Weißt du eigentlich, was Tanja jetzt so macht? Na, du kennst doch Tanja. Die hat noch gar keinen Plan, will sich erstmal Zeit nehmen. Und sie hat ja auch das Glück, dass ihre Eltern genug Geld haben. Da kann sie sich das leisten. Typisch, Tanja. Aber Ben hat doch bestimmt was Tolles vor, oder? Ja, der will als Au-pair in die USA gehen, stell dir vor. Er meint, er findet kleine Kinder klasse. Und Amerika hat ihn immer schon gereizt. Da bin ich ja neugierig, wie ihm das dann gefällt. Und weißt du auch, was Hannes sich vorgenommen hat? Der macht erstmal Zivildienst im Altenheim. Irgendwie hat er ja einen guten Kontakt zu alten Menschen. Er hat ja auch einen sehr sympathischen Opa. Aber die Arbeit in so einem Heim wird sicher hart. Das glaube ich auch. Und was machen die anderen Mädchen so? Was ist mit Carolina? Carolina, die wollte doch sofort an die Uni gehen. Medizin studieren, glaube ich. Gut, in der Schule war sie ja. Aber ob sie auch eine gute Ärztin wird? Ich habe da so meine Zweifel. Na, man wird sehen. Wir müssen auf jeden Fall nächstes Jahr ein Klassentreffen. Ja, finde ich auch. Tschüss dann, ich muss los. Tschüss und viel Spaß in Australien. Schreib mal. व्यूवर्स अगर आप चाहते हैं किसी भी लेवल की जर्मन सीखना तो मुझसे फ़ौरन कांटेक्ट करें, ठीक है। और मेरी वीडियोस में नंबर दिए गए हैं मेरा, और
मेरे चैनल को लाइक भी करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अपलोड होने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं।